Neben All I Want for Christmas und Last Christmas gehört Feliz Navidad definitiv zu den musikalischen Weihnachtsklassikern. Aber warum eigentlich? Das schauen wir uns im heutigen Spanienwissen an. Also viel Spaß und los geht's! Das Lied selbst besteht aus nur drei Akkorden und mehr als einem Dutzend Wiederholungen von Feliz Navidad und Wanna Wish You a Merry Christmas und das macht das Lied so eingängig und ist leicht mitzusingen. José Feliciano aus Puerto Rico schrieb das Lied bereits 1970. Richtig bekannt und zum weihnachtlichen Dauerbrenner wurde es jedoch erst vor gut zehn Jahren, seitdem wir alle dank YouTube und Streaming Zugang zu den Songs aus der ganzen Welt haben. In den USA steht das Lied mittlerweile auf Platz 8 der bestselling Weihnachtslieder mit 808.000 Downloads seit 2003. Die beste deutsche Schadplatzierung war Platz 37 im letzten Jahr. Und wie sich das natürlich bei so einem Klassiker gehört, gibt es mittlerweile viele Bearbeitungen und Cover und unterschiedliche Einspielungen dieses Songs. Egal ob klassisch oder modern, für jeden ist etwas dabei. Wir vom Team Die Merkhilfe wünschen dir ein frohes und friedliches Weihnachtsfest und natürlich einen guten Rutsch und Start in das nächste Jahr. In diesem Sinne bis zum nächsten Video. Adios, mach's gut und ciao.